Vermutlich ist auch der Anlasser defekt. Im Kaltstarten. Der geht dann auch sofort aus. Da muss ich erstmal ein bisschen aufs Gas drücken. Und der Wagen wackelt auch extremst beim normalen Leerlauf. Ich muss erstmal ein bisschen aufs Gas drücken. Beim Gas geben hat man es vielleicht schon gehört. Ich gehe auch gleich nach vorne, während der Motor von selbst anbleibt. Ja, jetzt bleibt er an. Das wackelt extremst. Das Quietschen ist die Umlenkrolle, das ist jetzt nicht so wichtig, aber das Geräusch kommt ungefähr aus dem Motorblatt. Und ja, das ist vielleicht mein Problem.